Willkommen. Hat Sie Ihr Partner schon darauf aufmerksam gemacht, dass Sie schnarchen? Fühlen Sie sich tagsüber müde, obwohl Sie eigentlich lange geschlafen haben? Menschen mit Schlafapnoe haben nachts Atemaussetzer und sind tagsüber müde. Schlafapnoe beeinflusst nicht nur negativ die Lebensqualität, sondern erhöht auch das Risiko für einige Krankheiten. Schnarchen ist an sich harmlos. Bei der Schlafapnoe sieht das allerdings anders aus. Das können Ihnen die Ehepartner der Betroffenen bestätigen. Menschen mit einer Schlafapnoe schnarchen besonders laut und haben zusätzlich Atemaussetzer. Insbesondere die Atemaussetzer, welche länger als 10 Sekunden sind, charakterisieren die Schlafapnoe. Weitere Anzeichen für eine Schlafapnoe sind ein plötzliches Erwachen aus dem Tiefschlaf, ein trockener Mund, Kopfschmerzen am Morgen und Müdigkeit am Tag. Warum schnarchen Menschen? Im Schlaf verliert der Körper seine Muskelspannung. Die Muskulatur erschlafft. Das dient der Regeneration. Auch die Muskulatur im Hals und Rachen erschlafft. Bei manchen Menschen ist die Erschlaffung so groß, dass die Muskulatur im Rachen zusammenfällt. Dann kann die Luft nicht mehr frei durch die Atemwege strömen. Atmen diese Menschen ein, dann muss sich die Luft durch den Rachen zwängen. Die Konsequenz ist, dass die Rachenmuskulatur und der Gaumen flattern. Das Geräusch, das dabei entsteht, ist jedem gut bekannt. Bei der Schlafapnoe kommt es zur Verlegung der Atemwege. Ist die Verlegung stark ausgeprägt, dann kommt es nicht nur zum Schnarchen, sondern auch zu Atemaussetzern. Atemaussetzer, die länger als 10 Sekunden sind, führen zu Sauerstoffmangel. Bei Sauerstoffmangel schlägt das Gehirn Alarm und kurbelt das Atemzentrum an. Die Betroffenen werden kurz wach und atmen kräftiger, um den Sauerstoffmangel auszugleichen. Auch wenn die Betroffenen es selbst nicht merken, die Atemaussetzer führen zu einer schweren Störung der Schlafhygiene und verhindern einen erholsamen Tiefschlaf. Besonders gefährdet für eine Schlafapnoe sind übergewichtige Menschen. Es gibt aber auch bei schlanken Menschen Besonderheiten im Mund- und Rachenraum, die eine Schlafapnoe verursachen können. Der Konsum von Alkohol und die Einnahme von Schlaf- oder Beruhigungsmitteln verstärken die Erschlaffung der Rachenmuskulatur und damit eine Schlafapnoe. Was sind eigentlich die Folgen der Schlafapnoe? Vielleicht mag es der ein oder andere kennen. Schlafentzug führt dazu, dass man sich schlapp und müde fühlt. Vielleicht reagiert man gereizt oder gestresst auf seine Umwelt. Menschen mit einer ausgeprägten Schlafapnoe fühlen sich aber nicht nur schlapp und müde. Schlechter Schlaf schadet auf Dauer der Gesundheit und kann zu schweren Krankheiten führen.